Volle Punktzahl un jetzt kann ich einen Schatz freischalten. Neuer schicker Schatz. Was möcht dann do? Ausrufezeichen. Möcht aber do hin. Möcht den Schatz haben. Der war nämlich der Rummert. Fang mich, wenn du kannst, sagt er. Und wenn ich mich recht erinnere, dann war das ziemlich lästig. Oh Gott. Den Ding nolaufen. Ja gut, das war schon mal nix. Eindeutig zu langsam gewesen. Aber Vollgas. Also schnell bin ich gar nicht. Moment, ich bin noch da, gell? So leicht geb ich nicht auf. Ja gut, ich hab en. Und jetzt hab ich da einen Diamanten gekriegt. Ja, pass auf. Den muss ich irgendwo einsetzen. Wie komm ich zurück? Pass auf, da unten. Ja gut, der braucht noch ein paar mehr, gell? Und da hab ich neue Figuren freigeschalt. Aber die mag ich nicht, die kann ich sich behalten. Jetzt könnt ich gleich mal, pass mal auf. Schauen wir weiter, oder? Scheiße, wie komm ich noch mehr? Dichtendes Dickicht, das haben wir. Und da haben wir Dünen der Didgeridus. Heimat der Hupfdohlen, oh Gott. Was sagt er denn? Schluss mit den Dummheiten. Pass auf, ein Leben. Schot nie, gell? Oh. Nein! Mit der Dointe. Seht das? Das hab ich doch gerochen. Eine Münze. Die erwisch ich, oder? Locker. Da so, mir hört der blöde Vogel. Scheiße, wie komm ich nur auf? Am besten so, oder? Ja, da blähen's. Wo blähen's denn da? Ja, da sind's. Oh, was ist da los? Ja gut, des war schun mol nix. Ja, do muss ich mich e bissel durchprügeln, gell? Hilft nix. Und hammer schun. Die erste von drei. Pass auf, die hammer. Scheiße, do unten war mei Leben. Mann, die krieg ich net. Was sagt er? Pass auf, nächster Abschnitt. Und gleich mol e Herzerl. Her damit. Oh Gott, der Münzenschild ummert. Scheiße. Ja, Buam, so geht's schun mol net. Andere Taktik. Pass auf, do muss ich grad e bissel schnell sei. Am besten so. Okay, fix. Scheiße, do unten. Eine Münze do unten. Wobei, die schaff ich. Ja, wie läuft denn do? Muss ich die einfangen? Schaut so aus, oder? Moment, aber jetzt die Münzen. Scheiße, wieder mal schneller. Ja, und? Also, ein bissel bescheuert. Ja gut, jetzt kann ich fliegen gehen. Da muss ich grad meinen Sprungknopf drucke halten. Geht das? Wo? Da oben? Ja, sag mal. Ja gut, des war's schon mit die Vögel. Und Kiste Nummer 2. Da oben. Vogel, ab damit. Ein falscher Papagei. 369. Ja, da hab ich sagen, voll abgeräumt.